Ja, das war wirklich in der Tat meine Gedanken, als ich hier durch diese schöne Landschaft, durch den Schnee hier rauffuhr. Das ist ja schon wirklich was komplett Verbindendes. Wenn man diese Stadtfeier nimmt und man schafft eine Hymne, man schafft ein Lied und das schafft wiederum Verbundenheit. Und was ich heute hier mitbekomme, dass ja auch Leute da zusammenkommen, die sonst nie zusammen singen. Aber diese Stadthymne eint das Ganze. Und das ist, glaube ich, die Idee einer Musik, die Menschen zu vereinen. Und das ist Singen mit Sicherheit nicht das Schlechteste. Also wenn ich jetzt hier mit dir spreche, dann höre ich natürlich mit dem rechten Ohr, dass Leute noch schon wieder probieren. Und ich merke daran eine Motivation, gut zu sein und diese Stadthymne auf den Punkt zu bringen. Das war aber auch mein Gefühl von Anfang an, dass die Menschen willens waren, eine gute Motivation hatten. Und die Motivation kommt immer aus einer guten Laune, guten Stimmung heraus. Und das kriege ich eben mit und das schwappt rüber. Und das macht mich eben halt auch froh, ist für mich dann auch viel leichter, so zu arbeiten. Sehr, sehr schönes Stück. Es ist aber kein leichtes Stück für den Chor in diesem Arrangement, weil vieles einfach übereinander läuft. Die Stimmen sind zum Teil in Soli aufgeteilt, wo ein Tenor, wo die Tenöre mal Soli singen oder der Alt. Aber ganz vieles läuft immer übereinander. Der Text wird immer zusammen transportiert. Und das rhythmisch zusammenzukriegen, rhythmisch zusammen zu sprechen, ist sicherlich für den Chor schon eine Herausforderung. Also es ist nicht so leicht. Der Text in dem Fall ist natürlich super wichtig, weil eben die Story dieser Region, dieser Stadt beschrieben wird. Und das ist halt auch immer gekoppelt an ein Gefühl. Und der Text ist das Schöne bei uns Sängern. Wir haben ja, anders als ein Instrumentalist, wir haben ja die Sprache. Und es wäre ganz blöd, wenn wir die Sprache nicht nutzen würden, um eben eine zusätzliche Dimension einfach in die Musik zu kriegen. Und da ist Sprache eminent wichtig zum Singen, absolut. Für immer.